Ärztin für Ortpfoten. Das ist perfekt. Könnt ihr auch alles sehen? Da drüben werden wir die Sterne beobachten. Unsere Snacks essen wir hier. In diesem Bereich werden wir spielen. Dort drüben werden wir singen. Und unser Geschäft erledigen wir dort. Und das Allerbeste, hier werden wir die Marshmallows grillen. Was denkt ihr? Wir lieben es. Wir lieben es! Ah! Das wird die beste Übernachtungsparty aller Zeiten! Bitte zurücktreten! Gleich wird es ordentlich heiß. Oh! Oh. Oh, lasst mich euch zeigen, wie man am besten Marshmallows grillt. Das Feuer ist heiß. Du wirst dich verbrennen. Pass auf, Drase. Du bist zu nah am Feuer. Oho. Noch einen? Also eigentlich? Pass auf. Ja. Oh nein. Billy, ich habe einen lauten Schrei aus den Ortwäldern gehört. Ich schau mal nach. Ein lauter Schrei? Oh nein! Bitte sende mir deinen Standort. Eine Ortpfote in Not. Macht euch bereit. Das ist ein Job für... Billy, die Ärztin für Ortpfoten. Geht es allen gut? Nicht wirklich. Unser Freund hat sich seine Pfoten verbrannt. Er war zu nah am Feuer. Keine Sorge. Billy, die Ärztin für Ortpfoten, ist auf dem Weg. Sie kann helfen. Und da ist sie. Wir kennen uns bereits. Ortsstethoskop. Halb Hase, halb Drache. Diese Ortpfote ist unser Freund. Drase. Und es sieht so aus, als hattest du einen kleinen Unfall. Ich habe das Marshmallow-Feuer für unsere Übernachtung gemacht und ich war zu nah dran. Ich fürchte, diese Verbrennungen sehen ernst aus. Wir müssen sie in der Klinik behandeln. Aber, unsere Übernachtung. Du solltest mit Billy gehen, Drase. Deine Pfoten sind jetzt das Wichtigste. Na gut, aber wartet auf mich. Ich bin gleich wieder da, nachdem mich Billy behandelt hat. Vorsichtig, Team. Verbrennungen können sehr empfindlich sein. Okay, mal sehen, was uns der Scanner sagt. Wie ich befürchtet hatte, du hast 4 verbrannte Pfoten, die behandelt werden müssen. Nur 4? Nun, ich habe 1, 2, 3, 4. Oh. Zuallererst müssen wir die Verbrennungen kühlen. Kannst du noch fliegen? Aha. Bitte hier entlang. Ich nehme an, du hast dafür eine super schnelle Kühlvorrichtung? Naja, ich denke, ein Waschbecken ist so eine Art Vorrichtung. Ein bisschen kaltes Wasser auf jeder Pfote wird kühlen. Ja, wenn du einen Feuerwehrschlauch hättest, können wir alle Pfoten gleichzeitig kühlen. Rox, kannst du seine Pfoten vorsichtig trocknen, während ich eine Heilsalbe und einen Verband hole? Überlass das dem Welpsaurier. Du hast es wirklich sehr eilig, wieder zur Übernachtung zu kommen. Es ist, es ist meine allererste Übernachtung. Diese Salbe hilft bei der Heilung. Aber ich fürchte, du musst die Pfoten für den Rest der Nacht schonen. Die ganze Nacht? Aber meine Übernachtung. Keine Sorge, Drase. Wir werden dir Gesellschaft leisten. Nicht wahr, Team? Team? Hey, wo sind sie hin? Du wirst dich besser fühlen, wenn du nach oben in den Genesungsraum kommst. Wahrscheinlich. Hä? Oh, hier hat sich mein Team also versteckt. Wir dachten, wenn Drase nicht zu seiner Übernachtungsparty kommen kann. Dann kommt die Übernachtungsparty zu ihm. Ohne das, Lagerfeuer natürlich. Vielen Dank. Oh, und ihr
Ihr seid alle eingeladen. Es wird die beste Übernachtungsparty aller Zeiten. Wir werden jede Ortpfote retten. Klasse gemacht, Billy. Auf dich kann man wetten.